Gerade komme ich aus dem Supermarkt raus, sehe mein Auto in der Sonne glänzen, aber die Felgen nicht. Die sind dreckig. Und das mag ich nicht. Und das Problem hatte ich vorher auch nicht. Denn bevor ich hier dieses Auto gefahren bin, hatte ich einen Jaguar XE. Dort gab es eigentlich gar keinen Bremsstaub auf den Felgen. Die sahen immer gut aus. Und ich brauchte es erst waschen, wenn der Lack nicht mehr schön ist. Und Jaguar verbaute da halt irgendwelche besonders harten Bremsscheiben oder Bremsklötze oder beides. Auf jeden Fall wurde mir das so bei Jaguar gesagt, Bremsen sind staubfrei oder nahezu staubfrei. Aber es gab ein anderes Problem, sie haben gequietscht. Sobald die Temperaturen etwas kühler waren, quietscht es. Sobald ich mal einen Tag nicht gefahren bin, haben die Bremsen immer die ersten, paar Minuten gequietscht, bevor sie dann warm waren und nicht mehr gequietscht haben. Also was würdet ihr nehmen? Quietschende Bremsen oder saubere Felgen?